Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, zu der heutigen Visite-Sendung. Schön, dass Sie wieder da sind. Und herzlichen Dank auch für die vielen Zuschriften. Und ich wähle natürlich immer von diesen aus auch ein bisschen die Priorität und möchte heute gleich mit einer E-Mail beginnen, die mir ein 82-jähriger Herr schrieb. Und zwar hat er so viel Sorgen, dass er nächtliches Wasserlassen hat und dann natürlich nicht zur Ruhe kommt. Er schreibt, dass er bereits eine der Visite-Sendungen sah und hat auch sehr interessiert zugehört, als ich sprach von der Meridianstörung. Und er schreibt, Ihre Aussage über den Mittelmeridian, das habe ich nicht richtig verstanden, schreiben Sie, ich habe aber nur noch 4 Zähne in der Mitte. Das heißt, die unteren 4 Zähne. Alle mit einer Wurzelbehandlung und eine tiefe Narbe, einen Finger quer unter dem Nabel nach einer Dickdarmoperation. Ich muss Ihnen sagen, dass diese Störfelder richtige Störfelder sein können. Als biologisch ganzheitlich arbeitender Arzt nehmen wir solche Dinge wirklich sehr ernst. Nun ist das Wasserlassen nachts natürlich aus vielen Gründen möglich. Das eine ist natürlich, dass die Blase von ihrem Volumen her das Anfüllen nicht mehr im Rahmen seines Schließmuskels ermöglicht, lange zu warten, dass man ständig die Blase das Bedürfnis hat, sie zu leeren. Die Kapazitäten sind nicht mehr da. Und eine Funktionalität auch des Blasenmuskels hängt davon ab, inwieweit die Blase energetisch versorgt ist. Und Störfelder, wie wir sie nennen, sind nie am Ort des Geschehens, sondern immer entfernt. Einen direkten Bezug zwischen nächtlichen Wasserlassen und einer Störung im Zahnkieferbereich besteht, wenn die Zähne ein Störfeld sind. Das lässt sich aus meiner Perspektive jetzt nicht klären, aber jeder tote Zahn produziert Thioether, Merkaptane. Das heißt, Ihr Immunsystem hat hier eine unglaubliche Belastung jeden Tag zu kompensieren. Und er blockiert einen wertvollen Energiestrom. Wir nennen das einen Funktionskreislauf. Und der läuft über diese 4 Zähne unten, über den sogenannten Blasen-Nieren-Meridian. Und es gibt hier einen direkten Bezug. Ich gebe den Menschen immer sehr gerne so das Beispiel, ich habe in meinem Sprechzimmer in der Klinik 4 große Lampen. Wenn diese 4 großen Lampen wunderbar, perfekt leuchten, brennen, kann ich in diesem Zimmer eigentlich 24 Stunden arbeiten. Jetzt ist aber zum Beispiel der Strom mittlerweile unterbrochen. Das heißt, es kommt nur noch, sagen wir, 70% der Strommenge an. Das heißt, ich habe nur noch für 30% Licht in diesem Zimmer. Dann muss ich mich auf diese 30% einlassen, was natürlich am Tage vielleicht möglich ist. Da habe ich noch das Tageslicht dazu, aber doch schon gar nicht mehr in der Nacht. Da muss ich um 5 das Zimmer verlassen, weil ich kann nicht mehr arbeiten. Das ist nur ein Bild, das Ihnen deutlich machen soll, wie abhängig die Funktion unserer Blasen und Niere von einer Energie ist, die über diese Leitbahn kommt. Das ist 5000 Jahre chinesische Medizin. Ich würde an Ihrer Stelle jetzt einen ganzheitlichen Zahnarzt aufsuchen und ich würde fast zu einer Extraktion dieser 4 Zähne plädieren, denn es ist für mich schon aus der Erfahrung heraus hochinteressant, wie oft Zahnärzte mir auch dann wirklich Bilder schicken, was sie erleben, wenn sie erstmal diese Zähne extrahiert haben, was das für Kieferostitiden, also Entzündungen an den Kieferknochen macht. Also würde ich daraufhin
nicht plädieren, groß zu warten, um ihnen auch eine Möglichkeit zu geben, hier eine Verbesserung der Blasenfunktion zu erreichen. Die Narbe unter ihrem Bauchnabel, dort drüber geht das sogenannte Gouverneursgefäß. Das ist kein Meridian, der einen direkten Bezug hat, aber indirekt zu den anderen. Auch diese Narbe gilt es zu unterspritzen, und zwar mit Procain 1%. Das kann ein Neuraltherapeut machen. Und wenn Sie ins Internet gehen oder auch jemand bitten, dass er ins Internet geht und Sie sehen die Gesellschaft für Neuraltherapie, dann haben Sie dort eine Therapeutenliste und vielleicht finden Sie jemand in Ihrer Nähe, der diese Narbe entstört. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, Narben zu entstören. Man kann das auch durch Laser machen, man kann das durch entsprechende Elektrolytcremes machen. Wir benutzen die Ionencreme aus Deutschland. Also es gibt viele verschiedene Dinge, aber Sie sollten dieser Situation nachgehen. Wir Ärzte, die ein anderes Denken für diese Wechselwirkungen und für die Ganzheitlichkeit entwickelt haben, gehen oder wollen und versuchen, an solchen Störfeldern nicht vorbeizuschauen. Es ist vielleicht nicht in jedem Falle genau der Schlüssel, den wir aber ganz oft auch beobachten. Aber er gibt dem Körper morgen eine neue Regulationskraft und Sie sollten sich dieser Möglichkeit nutzen und sie vorbehalten. Sie schreiben dann als letztes, wenn Sie das mit als eine Ursache erachten, wissen Sie vielleicht ein Mittel zur Hilfe oder zur Besserung, vielleicht auch aus der Homöopathie? Da muss ich Ihnen sagen, lieber Gernot, das kenne ich nicht. Einmal, weil ich eine nicht klassische Homöopathin bin. Ich arbeite mit homöopathischen Komplexmitteln. Aber ich weiß natürlich auch, dass die Homöopathie eine Therapie ist, die über Informationen arbeitet. Und im Rahmen eines Störfeldes kann der Körper diese Information nicht mehr weiterleiten. Deshalb gelingt ja diese wunderbare Therapie bei Kindern so großartig. Ich gebe eine Information und der Körper reguliert. Und deshalb braucht es manchmal den biologischen Arzt, der die Kraft in das System, das sich selbst regulativ immer wieder in die Balance bringt, um zu erkennen, warum es ihm selbst nicht mehr gelingt. Abschließend möchte ich Ihnen noch sagen, dass der Blasenmuskel selbst jede Zelle aus einer großen, wie soll ich das nennen? Jede Zelle hat ihre eigene Energieproduktion und die ist abhängig von Q10, von L-Carnitin, von Magnesium, von Vitamin B12. Und allein schon diese Dinge vielleicht verstärkt zu substituieren. Wenn man über 80 Jahre alt ist, dann ist die Vitamin B12-Resorption eine andere. Lassen Sie bitte mal beim Hausarzt eine Urinprobe auf Methylmalonsäure machen. Oder einfach das Homocystein bestimmen. Dann sehen Sie, ob Ihr Vitamin B12-Spiegel in Ordnung ist. Wenn Sie Q10 einnehmen, lassen Sie bitte vorher auch einen Q10-Spiegel messen. Und in der Regel wird er angegeben so mit 0,8 bis 1,0. Versuchen Sie ihn auf 2,5 zu bringen. Das würde bedeuten, dass Sie in die energetische, muskuläre Kraft investieren, die Ihnen auch abhandengekommen sein darf. Und das sind Dinge, die würde ich Ihnen zusätzlich auf Mikronährstoffebene sehr empfehlen. Um
auf die Homöopathie nochmal zurückzukommen. Es wird sehr oft mit einer sehr großen auch Unverständnis über die Homöopathie gesprochen. Man zieht das immer so ein bisschen ins Lächerliche und meint, dass wenn man jetzt als Chemiker das Wasser untersuchen würde oder ein paar homöopathische Tropfen, findet man eigentlich gar nichts als Wasser. Aber der Vergleich ist doch schön, wenn ein Chemiker auch eine CD untersucht, eine CD, die Milliarden von Informationen in sich trägt, dann wird er feststellen, dass die nur aus Polycarbonat besteht. Nichts kann er nachweisen, was für Informationen auf dieser CD sind. Und deshalb möchte ich alle bitten, die keine Erfahrung haben mit einer homöopathischen Behandlung, sich nicht ermessen können, als wäre es nichts, weil unser Körper reguliert nur über Informationen. Und wenn man das Leben überhaupt verstehen möchte, geht es nur darum, an zellulärer Ebene entscheiden Elektronen, Protonen, Informationen greifen ineinander. Und vielleicht reicht es überhaupt nicht aus, dass wir Menschen uns auf diese Ebene des Lebens in der Tiefe so tief beugen können und sie verstehen. Wir sind immer sehr schnell danach gerichtet, auch heute medizinisch, nur alles das für geltend zur Grundlage zu geben, was wir auch nachweisen können. Aber ich hoffe, dass ich Ihnen ein bisschen helfen durfte jetzt in der Fragestellung Ihres nächtlichen Wasserlassens. Ich weiß nichts, inwiefern Ihre Prostata groß oder weniger groß ist. Sägepalmextrakte sorgen dafür, dass die Prostata, die sich physiologisch vergrößert, weil auch der Mann, wenn er älter geht, in eine andere hormonelle Struktur geht und gerade die Prostata aufgrund dieses dieses Hormonwechsels sehr, sehr gezielt mit einer Vergrößerung antworten kann. Das sind auch Dinge, die man vielleicht über ein Sägepalmextrakt, das die Prostata bis zu 30% verkleinert, gerade fürs nächtliche Wasserlassen doch mit einbringen kann. Das sei nur noch mal vielleicht an dieser Stelle empfohlen über Kürbiskernextrakte. Aber ich habe so den Eindruck, diese Dinge sind doch vielleicht für Sie schon bekannt. Das ist die erste E-Mail gewesen und vielleicht darf ich, weil wir noch ein bisschen Zeit haben, eine zweite E-Mail, und zwar kommt die von Alisa. Alisa schreibt mir, ich möchte Ihnen heute schreiben, weil ich habe eine Eierstockzyste. Und diese Eierstockzyste ist operiert worden und dann wollte man eigentlich diese Eierstockzyste nochmal nach 2-3 Monaten nachkontrollieren. Und die Eierstockzyste ist wieder weiter gewachsen. Also es war wieder erneut eine Eierstockzyste da. Und sie hat dann ein Hormonpräparat erhalten. Und nach diesem Hormon, Divisan, nach diesem Hormonpräparat war nach der Kontrolle wiederum nach 2-3 Monaten die Zyste nicht mehr aufgetreten. Und jetzt stellt sie natürlich die Frage an mich, was kann ich eigentlich tun? Entweder ich habe diese Zyste oder ich nehme ein Hormonpräparat und eigentlich möchte ich doch gar nicht Hormone nehmen. Ich kann jetzt hieraus nicht ersehen, wie alt Sie sind, aber das ist jetzt auch vielleicht gar nicht wichtig. Man sollte vielleicht immer daran denken, dass Zysten ein Ausdruck sind einer Abkapselung und Zysten ein Ausdruck von Jodmangel. Gerade Eierstockzysten, gerade Schilddrüsenzysten, egal wo wir Zysten finden, wissen wir heute, oder fibrozystische Mastopathien, Zysten in der Brust, gehen auf einen Jodmangel zurück. Ich rate diesen Frauen natürlich, dass man erstmal schaut, wie hoch ist denn überhaupt der Jodspiegel. Das kann man eigentlich direkt gar nicht nachweisen,
sondern man kann einen sogenannten Jodtest machen. Dieser Jodtest würde so aussehen, dass Sie Lugolsche Lösung 2% nehmen und diese in einem Quadrat 6 mal 6 auf den Unterarm mal aufstreichen und einfach beobachten, wie schnell dieses Jod vom Körper aufgenommen wird. Ein sehr guter auch Vergleichsparameter ist zum Beispiel mal die Schilddrüsenhormone untersuchen zu lassen. Und nicht nur das TSH, auch das freie T3 und T4 und das T3 Reserves. Die Schilddrüse ist natürlich der Hauptabnehmer vom Jod. Und wenn die Schilddrüse natürlich das Jod für sich beansprucht und auch Schilddrüsenwerte alle in Ordnung sind, heißt es eben noch lange leider nicht, dass Jod trotzdem im Gleichgewicht ist. Wir brauchen Jod unglaublich. Wir brauchen Jod für die Ovulation. Jod steigert die Progesteronproduktion. Jod ist eins der wichtigsten Antioxidantien. Jod ist wichtig für die Herstellung von T4, das Schilddrüsenhormon. 4 Jodatome werden dort eingebaut. Jod ist Schutz vor Zellveränderung. Es hat eine hohe Antitumorwirkung. Es wirkt desinfizierend. Jod wirkt sehr stark entgiftend. Gerade Brom, Toxine wie Aluminium, Quecksilber werden durch Jod ausgeleitet. Jod macht sehr ruhig und Jod desinfiziert. Das heißt, Jod wirkt antibakteriell, antiviral, antiparasitär. Jodmangel sehen wir mehr, als wir glauben. Und dieses Jod, das Sie dann sehen, wie schnell innerhalb von wenigen Stunden ist dieses Jod-Tattoo entfernt, dann tragen Sie doch dieses Jod auf. Sie können das nach wie vor mit dieser 2%igen Jodlösung arbeiten, Lugolschen Lösung, weil da ist die Komponente von Jod und Jodid drin. Das haben Sie im normalen Speisesalz bitte nicht. Und wenn Sie dieses Jod auftragen auf die Haut und vielleicht gerade am Bauch, da wo rechts und links im Unterbauch, wo entsprechend Ihre Zysten sind, können Sie das jeden Tag täglich tun. Wenn Sie Jod einnehmen, dann nehmen Sie es als 5%ige gern Lugolsche Lösung ein und kombinieren Sie es mit einem Jodprotokoll. Dieses Jodprotokoll ist ein Jodsalzprotokoll. Wir benutzen dazu einfach Himalaya-Salz, ein Kristall, legen Sie in ein großes Glas, es können 500 oder 250 Milliliter sein. Lassen Sie diesen Himalaya-Kristallsalz auflösen. Wir nennen das eine lebendige Sohle. In diesem Himalaya-Kristallsalz sind alle Elemente des Periodensystems. Nehmen Sie daraus jeden Tag einen Teelöffel, trinken Sie dieses am Morgen. Und bitte schütten Sie so lange Wasser zu, solange Sie immer noch am Boden des Glases etwas nicht aufgelöstes Himalaya-Salz sehen. Wenn Sie dieses Jod dann einnehmen als 5%ige Lugolsche Lösung, dann ist in einem Tropfen 7,5 Milligramm Jod. Das ist wenig. Sie können also einnehmen und Sie können auch unten das Jod vorsichtig immer 2%ig einstreichen. Ich würde nicht 5% einstreichen, das kann die Haut zu sehr reizen. Und Sie können das von Woche zu Woche steigern. Weil wenn wir jetzt einen Reaktorunfall in der Schweiz oder in Deutschland hätten, müssten wir über 130 Milligramm Jod Ihnen geben zum Schutz der Schilddrüse. Das heißt, Sie haben in einem Tropfen nur 7,5 Milligramm, also können Sie das von Woche zu Woche steigern. Und ein Jodsalzprotokoll begleitet diese Jodtherapie. Fangen Sie auch mit dem Salzprotokoll 2 Tage an und nehmen Sie dann erst die erste Joddosis. Dann ist der Körper auch gut vorbereitet und weiterhin ist es auch noch interessant, dass man so die Jodkofaktoren noch integriert, wie Magnesium, Zink und auch
Vitamin B6. Wenn Sie diese Tropfen einnehmen, jede Woche um einen Tropfen mehr und merken, dass der Körper eigentlich aufgesättigt ist, er würde natürlich den Schilddrüsenstoffwechsel ein bisschen anheizen, wenn zu viel Jod aufgenommen wird. Das spüren Sie ganz, ganz allein, wie hoch Ihre Dosis sein wird. Es ist ein sehr sensibles Geschehen, aber unglaublich wichtig und wertvoll. Und dann gehen Sie einfach wieder zurück. Das ist so eine Schaukeltherapie. Man puffert langsam hoch und dann geht man wieder zurück. Und Sie können sehr gerne das Jod auch genau da raufgeben, wo diese Zyste ist. Und dann würde ich ganz entspannt sein und würde einfach nach einem Zeitraum vielleicht von 3-4 Monaten vielleicht nochmal einen Ultraschall machen, aber dem nicht mehr hormonell entgegenwirken. Und wir haben eigentlich mit dem des Jodzuführens gerade uns im Rahmen der sämtlichen zystischen Veränderungen, gerade die Brüste lieben unglaublich gerne Jod. Denken Sie auch dran, wenn Sie keine Jodzysten haben, dass Sie vielleicht auch der Brust diesbezüglich immer wieder auch mal Jod geben oder durch so einen Jodtest bestimmen Sie mal Ihren eigenen Jodspiegel oder Sie tendieren zu einer Unterfunktion der Schilddrüse. Das ist wirklich ein ganz toll und wertvolles Tun. Wenn Sie also dem Jod-Salz-Protokoll folgen, dann würde ich Sie herzlich bitten, auch die Kofaktoren einzunehmen, die das Jod benötigt, um im Organismus gut verstoffwechselt zu werden. Das ist Selen, das ist Zink, das ist Eisen und das ist Vitamin A. Und diese Kofaktoren können Sie gerne einzeln zu sich nehmen. Und bitte denken Sie dran, Selen auch den Spiegel zu messen. Der Spiegel von Selen und von Zink wird intrazellulär gemessen, weil beides Elemente sind, die man in den Zellen findet und nicht extrazellulär. Das ist wichtig, dass man einem Jodprotokoll, das am Ende erfolgreich sein soll und die vielen Aufgaben des Jodes in unserem Organismus mit einer unglaublichen Vielfalt zum Schutz gegen freie Radikale und damit auch zum Schutz des zellulären Stoffwechsels für die Entgiftung und die antivirale bakterielle Wirkung. Wenn Sie das integrieren, glaube ich, werden Sie nach 3 oder 4 Monaten, wenn Sie nochmal eine Ultraschallkontrolle durchführen, hoffentlich Ihre persönliche Tendenz zur Zystenbildung eigentlich ganz gut wieder in den Griff bekommen können, ohne dass Sie jetzt eine Pille oder eine Kontrazeption einnehmen. Übrigens ein kleiner Vermerk noch, jegliche Einnahme einer Pille hat Einfluss auf den B-Vitaminstoffwechsel. Das heißt, wer die Pille nimmt, muss unbedingt B-Vitamine dazu nehmen. Es gibt also eine Reihe von Wechselwirkungen und Interaktionen dieses Medikamentes oder der Pille mit unseren hochwertigen Mikronährstoffen. Das nur an dieser Stelle. In diesem Sinne danke ich Ihnen ganz herzlich, Alisa, für Ihre Zuschrift und Ihnen, liebe Zuschauer, wünsche ich allen noch einen wunderschönen Sonntagabend und freue mich sehr aufs nächste Mal. Auf Wiedersehen.